Chef, guck mal, ich bin der Flexoraptor. Junge, du hast so einen an der Klatsche, weißt du das? Gib zu, du fandest das auch lustig. Die Nitro war dünn und die bekommt ihr nicht, Diggi. Aber mal was anderes. Hier drauf auf den Trennscheiben, da sind so komische Ringe. Und da ist eine Zahl eingedruckt. Was bedeutet das bitte? Jetzt aber ja. Da ist das Ablaufdatum eingestanzt. Und zwar haben die Dinger ein Ablaufdatum, weil die sind Kunstharz gebunden und dieses Kunstharz wird irgendwann spröde. Und dann können die Dinger auf der Maschine explodieren oder wenn ihr irgendwo gerade was drin schneiden wollt, bang, gehen die Dinger ab. Das heißt, wenn die zu alt sind, schmeißt die direkt in den Müll, ne? Wisst ihr Bescheid. Oh oh, mein Großvater hat davon noch eine ganze Menge in der Garage. Ich glaube, da werde ich mal aussortieren gehen. Danke. Und wir machen gleich Kaffee, Alter. Sehr gut.